Hallo und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge LS19 auf der Hofbergbahn. Einen wunderschönen guten Tag mit euch. Ja, wie ihr seht, hier sind wir am Ansehen. Raps haben wir gesagt. Und hier, der tut noch den Stroh sammeln. Und hier breschen wir gerade Weizen. Da habe ich gerade abgedankt. Und ja, können wir eigentlich das schon mal ins Lager fahren. Ja, da müssen wir schauen, was wir nutzen. Der Stroh ist AG wieder voll, CB. Ja, CB voll. Da können wir eigentlich in den Dain ziehen, gleich oben in Seedmaster machen. Da ist doch so. Da muss man jetzt eine. Und dann mal abheben. Und dann mal weiterholen. Da ist ja, wo es geht. Oder muss mir das mit Ich bin jetzt hier. Ich bin jetzt hier. Dann mal weiter Muss man das mal nach Nichts einig filmen In den Lager Vielleicht kann man das schnell ins Lager Dann kann man sich noch mehr aus in den Stroh drücken Und dann gehts schon weiter Dann soll ich gleich wieder Auto kommen Ah, hier kann man hier Säge H等一下 H hiss positions Courtney Bier Lager Temper Dchw Es So, ich hab noch ein paar Schläger. Ja, ich hab noch ein paar Schläger. So. So. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Is this a mistake? Hello? Let's go. Let's go. Ah. Wow. So. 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 Again. ... ... ... ... ... Zeit ist leer Ich bin aber weiter gestoppt Ja dann machen wir gleich mal weiter Ich muss mal kurz mal schauen Ist er jetzt fertig mit Obdank? Wie schaut es bei den Hühnern aus oder bei den Enten? Sooo Ich weiß nicht was der Hühner ist wieder mal Ich habe keine Ahnung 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 Oben den Seed Master aufhören Und dann Mal loslegen Mal loslegen Mal loslegen Sooo Ich darf immer noch den Seed Master schnell aufhören Ich mache jetzt meine Flaticon Und dann habe ich auch meine eigene Sachen Das war jetzt noch ein bisschen zu schwer, aber jetzt geht es. So. So. So meine Lieblingsfreunde, wenn es euch gefallen hat, das Like nicht vergessen, schaut zur nächsten Folge vorbei. Haut rein und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss. Tschüss.